Hallo, Oh. meine Damen und Herren und der Didi. Ja, Sali, Rockedu. Jetzt machen wir weiter mit Minecraft. Und ihr seht jetzt rechts beim Vega, Ja, beim Vega. Habt ihr Fehlpunkte. Ich nehme gar nicht auf. Ja, das ist noch blöd. Müsstest du noch mal. Ich habe Okay, dann ich habe erkläre letztes Mal ich's. nicht aufgenommen. Ja, du hast letztes Mal auch nicht aufgenommen. Nein. Eben. Aha, Missverständnis. Missverständnis. Okay, ich habe ja letztes Mal die Punkte selber aufgeschrieben und jetzt haben wir gedacht, nein, ich bin zu faul. Ja, voll. Jetzt hat der Vega so Recherchen gemacht, Wissenschaft und all der Wahnsinnig Scheiß. schwierig. Und er hat müssen Minecraft kaufen. Übrigens, ich habe YouTube gekauft. Er hat Okay. YouTube gekauft. Alles klar. Und der Didi kauft Amazon. Ja, genau. Ja. Inklusive Ding. Twitch. Twitch. Also Jungs, fangen wir an. Okay. Das ist der Didi schon wieder im Vorsprung. Hey, Gottverdammt. Oh. Nein, fuck. Ich schaffe den einen Sprung nicht. Ah ja, und das andere ist noch, wenn man Tabulator drückt, sehen wir, wie viel als wir Ja, schnell das habe ich schon gesagt. Jetzt habe ich nicht gesehen, wegen dir, du am Maul auf. Ah ja, die Fehlpunkte Oh, sind die, wenn zu jemand kurz. aufgegeben hat oder ja, wenn jemand aufgibt oder jemand nicht gerichtet hat nach diesen drei Versuchen. Genau. Also sieht man, Rocca gibt an, wie das läuft. Du doch nicht, Mann, du Fer. Du was? Ich hab jetzt schon keinen Bock. Ich schaffe den einen Jump nicht. Ich hab deinen Job nicht, ich bin schwul. Das heißt, der am Anfang runtergefallen. Oh ja. Ja, das ist ein bisschen tricky, muss ich auch sagen. Nein, nicht der. What the fuck, der ist Der ist easy, Mann. easy. Die sind so schlecht, ey. Der nächste ist schwer. Der nächste ist schwer, genau. Scheiße, ich muss zuerst wieder ein bisschen reinkommen. Ich bin voll eingerostet irgendwie. Ja, ein Tag Pause, eingerostet. Ja, anders im Fall. So, der, der jetzt machst, Rocca, der ist schwer. Ja, ich weiß. Den schaffe ich nicht ansatzweise. Hey, Fuck, Dumm what a vergessen. game, ey. Danke. Das ist Da ein hast du Schupf bisschen Spaß gewesen. mitgegeben. Ein bisschen Ja, aber ich Spaß. denke, wenn ich schon runtergefallen ist. Nein, in einem kannst du es nicht machen, du kriegst aber Schaden. Nein, das geht aber nicht. Genau. Scusi. Das ist schon gut, passt. Standard. Boah, ist das jetzt sehr okay? Was? Ich bin in einmal durch alles durchgejumpt. Cheat. Wie soll ich jetzt? Geschafft! Ohne Scheiß. Es geht schon. Ich bin einmal dort gewesen gestern. Ich glaub's auch. Oh fuck, jetzt bin ich natürlich runtergefallen, die Hure Vollmongo. Ah doch, Ach, das stimmt, das geht, ja. Das machen wir jetzt nochmal. Also mit dem Schaden bist du rübergekommen. Trotzdem Schaden nehmen. Nein, bis dorthin bin ich durch einmal durch. Ja, das geht irgendwie so Oh. halbwegs. Aber du musst irgendwie Musst schnell einfach den stimmen Skill mit haben. Timing. Bist du runtergefallen, Didi? Oder bist du? Ja, ich bin runtergefallen. Ah, okay. Ah, fuck, wieso bin ich jetzt zu weit? Es geht wirklich einig. Ja, aber eben. Genau. Ich will Ja, nur scheisse. anmerken, der Vega hat 14 Tote. Und ich jetzt auch. Ja, Du das hast ist ja nicht 12. vergessen. Ah ja, stimmt, ich bin der Zweite. Oh, drüber aus. Drüber aus. Was drüber aus. Ja, drüber auskommt, der letzte Jump. Also, Didi, gell? Ah, Fuck. Oh! Ich Idiot. Der Didi hat wieder nach hinten geschaut und ich hab gedacht, der schaut mich an. Ui, ja, ich kann grad. Oh, warte, ich gehe jetzt zurück. Ist gut, Didi. Ah! Oh, sorry, sorry, sorry! Hey, Sorry. gib dir den. Zum Glück habe ich gerade noch Shift gedrückt. Ja, aber. Hat jetzt gleich runtergeschraubt. Ja, der Wichser, ey. Jetzt schaut's wieder an, ich sehe es schon. Hey, wir sind nicht Wichser. Nein, nicht. Nein. Bin ich blöd? Meine Stimmt Tastatur doch. da glaubst du wieder nicht. Ist es falsch, oder was? Nein, man muss anständig bleiben. Okay, von mir aus. Er schiebt sich noch mit Rüebli. Ah, scheiße. Ich sehe nichts. Danke. Wow. Nein, Da drüber ist nicht aus. checkt. Also lass mich machen, lass mich machen. Ja, dann mach. Ich schaff's. Wo muss ich? Ah, da. Du verdammter. Ich hab gedacht, ich kie. Ja, also beim ersten Mal dachte ich, ah, easy, hat er gewonnen. Ah. Beim zweiten Mal, du denkst, willst du mich verarschen? Ah, gut. Er ist schon hinten nach, er hat schon dämlich geschwungen. Ey. Drüber aus. Hey. Wenn genau zwischen den einer Lücke reinkommst, das ist doch das Schönste. Ey. Fuck, schon wieder. Ah, verdammt! Ich bin einfach zu blöd manchmal, Mann. Blöd. Bumm. Hä? Wie? Was machst du dort? Was machst du dort? Gut, dann mache ich nochmal den Control Jump, sonst schaffe ich es nämlich nicht. Und jetzt fliege ich noch so runter. Bumm. Nein! Hey, das ist nicht möglich. Doch, schon. Verdammt, habe ich Also, nicht Schiff mehr gegeben. für uns ist es nicht möglich. Ja, sicher ist es weg. Ich hab bis jetzt alles geschafft. Ja, ah, jetzt bin ich an der Wand angekommen. Ich Ah, darum werde ich langsam. Okay. Da, ich Idiot! Ah! Hä? Hey, habe ich das vorher anders gemacht? Das muss ich mal da anschauen. Nein, meine Leertaste nicht mehr da! Bei dir tut alles nicht mehr. Ich bin da oben da. Es ist Ich habe den Turm geschafft. Nein, jetzt habe ich Control statt Shift gedrückt. Merci. Ich bin auch weitergekommen, aber das noch nicht. Hey, ich. Du musst wirklich im letzten Moment drücken. Ja, aber das mache ich, aber Ja. ich schaff's nicht mehr abzukumpen. Ab und zu tut meine Leertaste Es nicht. ist wie auf dem Eis, brauchst du ein bisschen Zeit zum Beschleunigen. Ah, scheiße. Ja, musst so weit hinter wie möglich. Ja, weil du musst wirklich ein bisschen beschleunigen. Am No! Jetzt bin ich Am Anfang rennt er nicht mehr. Dann schauen wir mal rein. Ah, jetzt weiß ich, Wegen was du gibt den meinst. Takt an, Voll. mit runtergefallen ist. Ah, scheiße. Ja, schon ein bisschen. Jetzt bin ich verwirrt gewesen wegen dir. Nein! Ja. Ich muss am Anfang früher abkumpen. Nein. Schon wieder, schon wieder. Oh! Genau gleich wie vorher. Jetzt? Der andere hat es geschafft. Ja, ich habe es auch schon zweimal geschafft. Don't double jump. Okay. Wie soll ich das schaffen, Mann? Du musst wirklich im letzten Moment abkuppen. Und nachher hebe ich einfach die Leertaste, nachher bin ich aber beim Turm. Ja. Shift. Ja, shit. Zu früh. Es ist ein Vierer-Jump, es ist wieder. Das ist hart. Ups. Ja, vorher bin ich noch weiter gewesen und dann dachte ich, meine Tastatur nicht tun. Oh ja, voll. Ich bin ein billiger Einersprung. Ja, wäre jetzt ich hat sie ja fast gerade schnell durch. nicht reagiert. Ey, Gapf. So. Jetzt komme ich langsam Aufpassen. wieder Wer rein. hat mich jetzt geschlagen? Ah, ich? Aber du bist Die bei mir Lama oben gestanden. What the Du fuck? bist echt oben gestanden, darum hat ich geschlagen. Mach Jetzt keinen mach! Scheiß. Ja, aber dann mach keinen Scheiß. Nein, mich weg. Was? Vega! Ich hab plötzlich ein Schwarzbild vor mir gehabt. Ah, ich sollte schon sprinten, glaubst. Ah, du. Fick dich. Hey, nein! Ah, Ich hab gedacht, du bist der Didi, aber ja. tja, so geht's. Gang. Ah, wieso mache ich den immer zu weit? Ah, Scheissdreck. Ich dreh durch. Ey. Kann ich über Timeset 0 machen? Gleich. Ah, ihr Bitches! Ah. Ah, wie machst du das? Du musst ein bisschen früher als am Rand. Da. Ja, genau, Vega. Jetzt auch Nein, nein, nein! Das rastet Oh, ich völlig drücke aus. immer noch. Oh, fuck. Was Ich habe immer noch früher als am Control Rand? gedrückt statt Shift. Ah, fuck. Didi, was früher? Ah, was früher? Ein bisschen früher abgumpen als bis am Rand. Ah, doch, früher. Ja, musst nicht ganz bis am Rand warten. Schon wieder an dem Sprung, ey. Das ist das zweite Mal, wo ich in dem vergegen. Der Kurz Vega ist schon bevor du- durch, ey. Und dort bin ich vorher runtergefallen wegen dem Sprung, den du jetzt Oh, machst, fuck. weil meine Leertaste nicht tun. Scheiße. Meinst du, schaffe ich das? How the fuck? Ah, scheiße. Meine Finger dann jetzt schon Du weh. Verdammter Der hab ich auch Wichser! gesehen. Der ist jetzt. Oh, Didi. Oh, Der ist Didi. böse. Der ist böse. Oh, Didi. Ah, Der ist hure böse gewesen. Oh, sag dir's, ey. Das kommt Das zurück. ist Ich jetzt- seh's schon. Irgendwann teleporte ich dich einfach. Ey, das darfst du nicht. Ja, sicher. Das war fairer Mittel gewesen. Ja, sicher. Ja, ich hab dich nicht teleportiert, ich hab keinen Cheat gebraucht, ich hab dich einfach nur geschlagen. Ja, shit, jetzt habe ich zu wenig. Ey, wie zum Teufel? Weißt du, wenn es darum geht, wer ist am schnellsten? Ja, okay. Dann ist es etwas anderes, aber hier geht es nicht um das. Ja, Ah. aber ich hab müssen. Und darum ist sie umso witziger. Ich gebe. Wow! Wenn ich richtig auf den Shift gedrückt hätte, dann wärst du jetzt auf dem oberen Block stehen geblieben. Machen wir das nochmal. Ist gut. Bleib wieder nicht stehen, wo du Ja, warst. ist gut, ist gut. Okay, warte, Vega, ganz schnell. Aber du musst mich schlagen, wenn ich gerade kurz davor bin. Wieso schießt sich da immer über die Tool, Mann? Warte, wir zählen. Fuck, bin ich wieder Ja, aber Timing, TS und Game, ich weiß nicht genau, wie gut das noch zählen. Mal kurz. Aber, Nein, warte, ich muss Anlauf holen. ja. Warum Anlauf? Vorher bin ich voll durchgespeedet und habe dich nicht so verhitzt. Okay, Aber wo hast du mich erwischt? Zuvorderst vor, oder? Ich glaube, wo du am Gumpen warst. Warte. Das ist jetzt schwierig, ey. Warte, Weißt du, dass ich ganz ich zähle erst auf noch drei. Ja, ist gut. Ich Danke. zähle auf drei, dann fange ich an. Dann gehst du mit etwa einer Sekunde Verzögerung, fängst an segeln und gumpst. Okay. 3, 2, Ah, fuck. 1. Oh, ich bin zur Lochabigkeit. Oh Gott. Dann versuchen wir es auch mit dem Vega. Ey, ich bin hure weit geflogen, ey. Ja, ist wirklich fast bis zum Tower rüber. Ja, Kopf. Wieso schießt sich da Oh. immer drüber aus? Ups. Irgendetwas macht da anders. Ja. Ich warte auch schnell auf den Rücken. Ups. Du bist doch Ah, behindert getroffen! Seit der, der vorher auch runtergegangen ist. Ja, jetzt noch einfach nicht getroffen. Okay, warte. Ich 3, 3, 2, 1. Nein, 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 nein. Ja, bist genau dran geschossen. Bist nicht gumpt. Oh, ich hab's geschafft. Nice. Ah, du bist dort unten gelandet, okay. Didi, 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 Didi. Du Wichser. Sorry, aber. Nein! Alles wieder an geschafft. Fuck, fuck. Nein. Nein! Du hast mit Shift, Shift. Anja! Ah, ich wäre sowieso stehen geblieben, Rücken, um dich dort runterzuholen, wo der Weg gewesen wäre. Das macht's nicht besser. Stimmt. Ei. Aber Du kannst echt beim Weg, was ich herausgefunden habe. Was? Du kannst alles durch einen durch machen. Echt den letzten Jump, bevor du zu dem Grossen kommst, darfst du nicht gumpen. Ja. Dort läufst du echt drüber, wie du so schnell bist. Ups. Über die Lücke, die jetzt stehen, da läufst du echt drüber. Aber. Los, komm. Komm, laufen. Ah, okay. Easy. Das macht's einfach. Jetzt sind wir alle hier. Nein! Die nehme ich mit, du Wichser. Ich habe mir zuerst gerade gedacht, Herr Rücken soll ich oder soll ich? Ich dachte, nein, nein. Das hat es wieder mal ein bisschen hergeschafft. der gute Ja, Coach. stimmt, ich mache da immer den Jump, jetzt habe ich es drin. Das falsch drin. Oh. Wir sind Ja. ja dort um eine Ecke gegumpelt. Ist jetzt gestoppt? Ja, um die Ecke gumpen. Ja, aber wie? Ja, du kannst Und mit dann Shift. Shift. Oh Gott. Okay. Hast du mich jetzt gepusht? Nein. In dem Fall nicht. Okay, jetzt dann. Oh. Oh. Ups. Hey! Ah! Das war Gump, ey. Also. Nein. Nein, jetzt bin ich nicht gesprintet, weil ich Angst vor dem Weg hatte. Ich bin genau am richtigen Ort gestanden. Nein, du musst dort bei dem Zweierfeld Eis, dort wo kannst du drüber segeln. Ja. Wenn du dort mit genug Speed nachher kommst, kannst du raufjumpen und den anderen wegschlagen, wenn er dort oben steht. Ist ja gerade ein Block oben dran, dort. Weißt du, Ja. wenn du oben bist. Und dort kannst du ihn wegschlagen, das habe ich weggeschlagen. Ja, okay. Ist ein bisschen Arschlochleid gewesen, aber Ja. Leicht. Ja. Wird halt ab und zu. Fuck! Hey, wie ist das möglich, ey? Nein, jetzt habe ich es wieder mal geschafft. Wir müssen etwas erzählen, weil sonst wird es langweilig. Sag nicht. Ja, kurz. Jetzt habe ich es dann. Oh, hoppla. Das sind so blöde Einer-Jumps. Duck, duck. Ui, ui, ui. Oh Ey, warum nein. schaffe ich jetzt nicht mehr da drüber? Ey? Nein! Yes! Ich hasse. Nein, es Nicht ist. im Ernst. Oh, das ist noch kein Checkpoint. Nein. Oh. Nein. Ich bin anstatt Einfach weitergesegelt, bin ich eben dort gumpt. Du doch nicht, Mann. Oh. Das ist Hä? jetzt. The fuck? Was habe ich da für einen Effekt? Der Checkpoint ist ja Regeneration. viel weiter hinten. Oh. Oh, Ich seh's Scheiße. schon, ich sehe es schon, ja. Fuck, ich muss aufhören S drücken und Shift nachher loslassen. Zuerst S loslassen und dann Shift loslassen. Oh nein. Das gefällt mir gar nicht. Ich gebe jetzt schon auf, so wie es aussieht. Also du kommst Regeneration, von dem her geht's, aber zack, zack. Ja, jedes Mal, das war der Hit halt. Hey, schaffe ich jetzt das? Ich weiß nicht genau, wann der Zeitpunkt ist zum Springen. Ey, ich komme da nicht drauf, ey. Scheiße, ich schaff's nicht. Oh, Kokolores da. Jetzt. Nein, was Was mache ich? Ja, ich werde das da immer ein bisschen geduckt. Oh. Ich habe Shift gedrückt, einfach so. Nein, fuck. Was ist Go, der Rocco. Punkt? Was hast du gesagt? Ja, wenn ich Schaden bekomme, komme ich irgendwann einen Boost über, einen Jump Boost. Du musst genau gucken, was der Tick so ist, wenn du schon in der Luft bist. Okay. Oh, nice, Rocco. Soll ich so was sein und jetzt da warten und deine Namen holen? Ach komm. Ja. Also ich warte, ist mir scheißegal. Ja, ich bin schon weitergekommen. Es gibt nur einen Punkt, den ich kann abholen kann. Das steht auf dem Zweierfeld Eis. Ey. Scheiße. Schriften schafft nicht. Ah! Jetzt Gang hab ich weg. überschlagen. Gang einfach fucking nochmal weg von dort. Gang Schaff's weg. nicht, also. Bam, bam. Gang weg. Gang weg. Das ist das Gleiche wie vor. Bin ich gesprintet. Du bad bro. Ja, jetzt schon. Nein, Lego, wie wieso? sieht's aus? Ja, ich bin die ganze Zeit noch Schaden einstecken, aber dann kann ich regen. Habe ich eigentlich noch lang? Ja. Ah. Ups. Ah, Hey, kannst du nur klicken hier. Kopf. Ich schaff den Hey, Jump. wieso schaffe ich den Sprung jetzt nicht mehr? Verdammt, ist nur meine Flasche rumgefallen. What the fuck? Heute ist ein schlechter Tag. Wenn es um das Spiel geht, ist es immer ein schlechter Tag. Hey, ich schaff's nicht. Schaden ein, das ist schlimm, Mann. Du verdammte, verfluchte, hure, verwichste, behinderte, hure Maus, eine Ratte. Nein, nicht einmal eine Ratte. Du bist eine Schlange. Nein, nicht einmal eine Schlange, du bist Pummeluff. Oh, Danke, das danke, danke, ist böse. danke, danke, danke. Bitte, kein Problem. Jetzt ist alles erledigt, ich nehme alles zurück. Jetzt wehe, Rocco, Ja, ist gut, wehe. ist gut, ist gut, ist gut. Ich schwöre, ich mach nichts. Wenn du auch nichts machst. Ist gut. Ich geh weg, schau, ich geh weg. Ich schwöre, schau, ich drehe mich sogar um, mach. Aber auch so. Das kann man so machen. Ah, so könnte es eigentlich auch gehen. Oh, fuck, jetzt bin ich fast die Plattform geht. Ja, Roger, gang doch jetzt einfach! Danke. Nein! Ich warte echt drauf, dass du mich schlägst. Das schaffst du den Sprung selber auch nicht, gell? Das wäre ich schon lange durch. Oh shit, ich hab's geschafft. Ernsthaft? Ja, ich bin aufgewacht.